Mach Platz, du Yeti-Tussi! Bei unserer letzten Begegnung hast du mir die Nägel ruiniert. Jetzt muss ich nochmal drüber lackieren. Ach du lieber Himmel, ist das dein Ernst? Na, das tut mir aber leid. Oh, na wenn das so ist. Nein, ich meinte, mir tut es leid, dass du nichts Wichtigeres in deinem Leben zu tun hast. Ach, dafür wirst du mir büßen. Sobald meine Nägel trocken sind.